Tso kre sajay, joder. Mak lame solo ne. Servus, joder. Kann mich jepper hören? Kann mich jepper hören? Wahnsinnsleitung hab ich da. Wahnsinnsfernseher, ja, muss man auch sagen. Testen wir das einmal. Schwitz wie Sau, ey. Also, falls ihr mich hört, falls du mich hörst, du einer Zuschauer. Ah, wart, ich kann ja selber schauen. Kann ich selber schauen, überhaupt kein Thema. Hallo? Ah, haut hin. Haut schon hin. Zeitversetzt ohne Ende, aber weißt du. Fuck, ist der Fernseher groß. Mann, oh Mann, grad angekommen, gell? Und jetzt muss ich da, oh, da muss ich einige Einstellungen vornehmen. Einige Einstellungen. Geh mal hin. Legend. Na, leck, wo flieg ich nie hin? Na, irgendwie, glaub ich, muss ich da herfliegen. Ich flieg da um, scheiß drauf. Muss da auch flexibel sein, ne? Super. Ganz toll. Lagerfeuer. Also wieder was zerreißt, Leut, ich weiß es nicht. Hallo, jetzt geht's nicht. Glaub's ja nicht. Super Ping, 26er Ping, ja, Wahnsinnsleitung. Is er wieder heim, Leut? Ja, endlich mal eine gescheite Waffe. Soll ich da umgehen, oder was? Da muss ich einmal. Hilft nix. Muss man einmal übers Wasser rennen. Oh ja. Ein kleiner Sniper, so ein Wichskrüppel. So, wo gehn mer jetzt hin? Alter, ich schwitz in die Händ, das is irre. Nei Skin is aa e Riesenthema, ne? Oh, der Madrid. Was geht ab? Is doch einer, oder was? Is doch einer, oder? Da is nix mehr. Dann gehn mer mal da rein, da die Song. Fuck, is das e Riesenfernseh da, ey. Komm ich überhaupt net klar. Is da noch jemand drin oder was? Ah, da sin noch die ganze Kisten, Leut. Seht ihr das? E Riesenthema. Is da aa was drin, oder? Ja. Ja gut, die werden mer einholen. Ich hab grad einmal so e Drecksding gekriegt dort. Da war keine Sau, da war keine Sau. Unglaublich. Ja, bei mir aa net. Ich bin grad gelandet in London. Und jetzt hab ich gleich Playstation aufgebaut. Is klar, oder? Und jetzt geht's schon ab. Und da oben fighten schon. Sieht jeder. Schaut euch das an. Sin aa noch Kisten. Ah, da war schon e Fight. Okay. So, jetzt haben wir das Jagdgewehr. Richtig. Richtig. London gibt's net viel. Ich bin ja net genau in London, aber London kannst vergessen. In Chichester. Ach, da war ich ja schon. Jetzt muss ich eh los. Ach, da Kisten. So in de Kisten sa. Kann ma den überhaupt zammenhauen? Scheiß drauf. Das is schon wieder irgendein Bug, oder? Au, jetzt kommt der her. Barbuse kommt, muss ich ja gleich. Bin gleich da, Barbuse, bin gleich da. Im ersten Camperplatz da. Mit kleinen epischen holen, is aa klar, ne? Schauen, ob da etwa war. Nabendere. Nabendere. Und noch kurz Internet, oder was? Brutal, Alter. Anders den krassen Upload, hey. Na, passt. 40.000er Upload und 50.000er Download oder so. Heftig, ey. Alter, kannst du noch direkt Filmchen dran, du. Ich tu grad live streamen, Alter. Pass auf, was du sagst. Hast nix gesehen, oder was? Na. Schau mal, ob das hinhaut. Kannst schnell schauen. Oder bist du nicht on? Ich bin immer online, Alter. Immer online, oder? Bin 24 Stunden online. Dann schauen wir mal, ob man uns hört. Bin Gucker. Warum seh ich eigentlich keinen Gegner nicht? Ja, ist schon crazy. Ey, der Fernseher ist so riesig, hey, das ist ein Wahnsinn, hey. Ah, oh, jetzt hab ich einen Apfel gefunden. Das ist ein Wahnsinn, ey. Ja, hört man was. Passt. Okay, jetzt muss ich mal bei mir mal leise machen. Ich hör mich auch nochmal. Ah, passt. Oh, da laufen zwei. Und dann die Team. Scheiße, hab ich Duo eingestellt? Ich glaub, ich hab Duo eingestellt. Ja, das passiert mir am Anfang. Oder dann die Teamen. Ich muss jetzt so ausnocken. Ich muss jetzt so ausnocken. Warum bin ich da allein? Auf nicht auffüllen du hast. Wahrscheinlich. Ich bin jetzt gleich im Fest. Ah, da kommt der Loot Drop, den werden sie sich schnappen. Muss mich verstecken. Ganz nicht. Jetzt hol mir den. Ja, schwarze Ritter. Schwarze Ritter muss einfach her. Ich muss mein neues Skin hernehmen, sag klar. Ganz jetzt die feigen Hund. Kommt der Loot Drop, den werden sie sich doch den scrollen, oder? Ich seh's ein wenig zeitversetzt, ich kann ja nicht, wenn sie sagen, wo sie sind, aber bist du wahrscheinlich schon hin. Ja, die haben jetzt da reingekupft, einen hab ich gehittet. Wo rein? Ja, ins Risky Rails sind sie rein. Ja. Hau den Baum um, nimm den Loot Drop. Scheiße. Immer was Gescheites. Ah, ja, gut. Dann nehm ich lieber den. Ja, ich muss jetzt zugehen, das hilft nix. Ich muss, nee, in meine Richtung. Scheiß drauf. Ja, soll ich den anderen auch noch nehmen? Ein Sniper war schon. Nein. Brauchst du Sniper, Pampe, Sturmgewehr? Das passt schon. Ja, was ist jetzt? Jetzt hat's gelaggt. Was ist denn da herum? Oh, die goldene Pistol. Das würde mich schon interessieren. Also ich spiel's gegen Duo, gell? Das ist gleich mal klar ist. Ist wieder einer verreckt. Das weiß aber jeder. Ah, hoffentlich weiß das jeder. Wo sind die zwei jetzt hin, Deppen? Aber du hast einen Typen dabei gehabt, der ist schon, also. Nein, hab ich nicht. Nein, nein. Aber ich glaube, es war auf nicht auffüllen, weil Mir letztes Mal zu dritt noch gespielt haben. Da is schon wieder ein Loot Drop. Mag den keiner, oder was? Ich nehm's schon mit. Was ist das wieder für Scheiße da? Ey, golden, ey. Is ja schon ein Witz für ein Loot Drop, ne? Ja, schon ein Witz. Uh, was war da? Nix. Oh, schießt der auf mich? Na. Ja. Du warst der. Wo ist er? Wo ist der? Geht nicht drauf! Ha! Hast du's gesehen, Alter? Den hab ich mit dem Jagdgewehr geschossen. Oh, der war geil. Gerade ist aber auch noch einer links, ja, genau. Ja. Oh, Scheiße, das sind zwei. Ey, Wichskrippeln. Na, scheiß drauf. Alter, ich schwitz da drin. Habt ihr Klima auch, oder was? Ja, einer hab ich noch gekillt, ey. Den schieß ich mit dem Granatwerfer mit goldenen voll am Kopf auf und der stirbt nicht gleich. Das ist aber ein Witz, oder? Ja, das hat schon ein wenig crazy ausgeschaut, weil den hast du wirklich fett getroffen. Mhm. Jetzt her so. Ich muss jetzt da mal irgendwas Klimamäßiges machen. Mein Fenster aufmachen. Funktioniert das? Ah. Dann kommst du rein, oder was? Oh, nicht Team. Ah, drum. Nicht auffüllen ist eingestellt. Drum hab ich allein gespielt. Achso, ich bin nicht Gruppenleiter, drum kann ich nix umstellen. Warte mal, ich muss mal weiter weggehen. Ich hab alles dabei, schnell einen Dreierstecker angesteckt da, überhaupt kein Thema. Überhaupt kein Thema für mich. Nein, im Hotel warst du auch schon wieder. Ist er da? Ja, hallo, ich bin voll. Intens, oder was? Haben wir's jetzt? Jetzt ist es noch nicht umgestellt. Scheiße. Nein, ich kann's nicht umstellen, du musst es umstellen. Ja, gleich. Halt du. Anders geiles Internet, das freut mich schon, du. Da müssen wir einen Sieg rausrammen. Auf alle Fälle. Auf alle Fälle. 850 V-Bucks hab ich noch zur Verfügung. Na, da schau her. Ah, das siehst du gleich, gell? Ich hab gestern für den scheiß Skin gekauft für 1800 oder was das war. Ja, da ist ja fast so eine Art Balkon. Au! Kann doch hier aussmoken, oder? Das kann ich schon sagen. Das kann ich schon sagen. Wenn kee Hinweisschilder net han, ne? Wie sollst das dann wissen? Ah, da han kee Hinweisschilder. Ja, dann. Ich muss jetzt da nochmal im Fernsehen neu einstellen. Den Kontrast und den ganzen Scheiß. Herrenhaus oder was? Ja. Ja. Das is mal gleich. Schau mal. Ja, vor allem im Sommer ein paar Mal Glück gebracht, das Herrenhaus. Also im Sommer? Na, vor allem Einzel. So. Ja, die Farben han jetzt irgendwie net so toll, ne? Aber das wird man am Livestream net merken. Ich muss laufen. Musst du? Oh, was liegt denn da? Laufen. Lila. Da liegt irgendwas Lilas, Alter. Muss ich sofort gehen. Aber der. Ach so, lila, e Kistel. Muss wieder laufen. Mit Flug hab ich net drauf. Ich hab keinen gesehen. Hast du das Lilane jetzt schon? Ja, das war e Pistel. Null, Alter. Och, ich hab e Gold, e lila Pistel. Gar net, was ist? So, was MG ist das? Und ein MG. Auch nicht schlecht. Ah, super. Super, Fort Mais. Ah, Jagdgewehr. Ja, Jagdgewehr ist immer ein Thema. Ah, die scheiß Boogie-Bomb, die will ich dir schnell auf. Bist du noch? Ich bin unten im Keller. Kannst du sie selber noch, oder? Ist der AP jetzt gekommen, oder was? Ja. Warte. Und der? Ja, eben. Oh, du hast nix gesehen. Bin im Keller noch herunter am Looten. Ja, musst aber auch irgendwie reingekommen sein im Keller und da ist e blaue Tactical gelegen. Lecker. Ja, das ist schon wieder so fett. Muss er dampfen. AP, mir haben live, gell? Pass auf, was du sagst. Okay. Ja, Wahnsinns Internet da im Hotel. Du musst gleich live gehen, ja, voll den geilen Upload, ey. 40.000 Upload und 50.000 Download. Hilton, ja, im alten Hilton. Nächster Jagdgewehr. Ja. Ja, kriegst das schon. Bleib du ruhig. Warte mal, magst du die da haben? Ja, scheiß drauf. Ich brauch's nicht. Geh mal Lonely, ja, nix trifft. Lonely. Okay. Ich weiß nicht, muss ich mir die Zone anschauen. Ja, da tun ein paar gleich davon, also. Ja, die Luschen gehen wir weg. Muss schon hingehen. So. Aber Slurpees haben wir gar keine, gell? Ah, du hast dann gefunden. Ja, 25er gehabt. Zonen. Freu mich schon aufs Update, das zum Runnerladen, hey, wenn ich da so geiles Internet hab. Im anderen hab ich ein volles scheiß Internet gehabt. Oh, da ist ein Mini-Slurps, oder? Ja, kriegst du auch einen. Passt. Ja, haust du mal eine, derweil loot ich um. Was, Medipack? Ich lass ihn liegen da, gell? Ja. Dann geh ich gleich zum Haus. Oh, da haben wir auf Kisten rum. Ist da keiner hergeflogen, oder was? Bei der Jagd haben wir sie liegen lassen, mit dem Sniper. Ja, klar. Da waren wir gar nicht drin. Oh, blaues Sturmgewehr liegt da ganz einsam. Ein Riesenthema, ne? Die Frage, war da jemand oder war da keiner? Ja, da war keiner. Also der Minislurp fast, gell? Oh, jetzt hab ich mich verdruckt, scheiße. Zone da, Kinder. Wo hab ich jetzt das Ding hingelegt? Hä? Alter, jetzt is das quer weg. Schaut euch den Bug an. Hör auf. Ja, ohne Scheiß, ich hab den Lilane quer angeschossen und jetzt is es weg. Und das mit dem Medikit, das is ein bisschen. Ah ja, das stimmt, so is. Ja, das mit dem Medipack hab ich auch gehört. Das is ein offizieller Bug. Das is offizieller Bug. Ein offizieller Bug. Ja, warte mal. Der offizielle. Hallo. Ich weiß nicht, nein, ich glaub nicht. Also Kiste. Ja, wir müssen mal weiter, Zone kommt. Na, so, wir haben eh nicht weit. Ja. Oder da liegt auch noch das Teil. Oh, jetzt hab ich noch einen großen Slurpee. Kannst du tun? Oh, jetzt hab ich Blaus. Blaus, ja. Zone, ein Slurpee, einen großen. Scheiße, ich hau mal rein. Ja, pfeif mal rein. Ah, bleib ich wieder hängen. Ja, ins Haus müssen wir schon reinschauen, oder? Ah, noch ein kleines Slurpee, gell. Sechs. Kannst du stacken, oder? Ja. Was da drin jetzt abgeht, dass da keiner herfliegt. Kann man uns die Kisten geholt, fliegt keine Sau mehr her. Ja, schau mir die Konsole. Ja, ja, los, los. Sind zwischen den zwei Bergen da? Ja, war noch Minis, verdammt. Ja, weiß ich. Ah, ja, weiß ich. Ich nehm's mit. Ich brauch die scheiß Pistole nicht. Is nix. Ich komm, Alter. Zone kommt. Der kann. Ja, da liegt auch kein Schuss und nix mehr rum, ey. Gibt's ja nicht. Ah, da bist du schon. Ah, meine kleine Place. Ja, wieder ein Baubug, da kannst du wieder nicht bauen. Komm gleich. Oh, vor mir ist einer. Komm gleich, bin noch hinter dir. Einer oder was? Hast du einen Sniper, oder? Ja, waren 105 oder was. Kinder. Oder war. Einer allein. Echt, oder? Is er dann? Gehn mer noch los? Jetzt baut er noch her. Das is mir nicht. Ja, Mann, ja, Mann. Ja, nachladen. Nein, er baut und baut und baut und baut. Ja, Mann. Wo is er nicht? Der is abgehauen. Und da ist er, ja? Ja. Der is nicht mehr drin, Alter. Keine Ahnung, wo der hin is. Ja, der is dahinter. Ja, da, hinter. Warte mal. Vielleicht kann ich noch. Alter. Bei mir, glaub ich, is einer. Also. Ja, ich bin gelaufen. Jetzt gehn mer noch, wenn dort einer is. Scheiß drauf. Ja, klar. Ich glaub, mich trifft wieder Vollgas. Da oben. Jawohl. Stark. Oh, der hat's gar. Das is für die. Ja, komm, nimmst du. Ja, blaues Sturmgewehr, oder? Nimmst du? Müssen wir jetzt erst einmal healen. Wow, fünf Runden. Hast du ein blaues Sturmgewehr? Kleine Burst. Ja, nimm das, ja, nimm, okay, nimm die blaue. Oder nimm die Burst. Nimm du die Ding, die Scar. Ja, was jetzt? Ja, nimm die Scar. Nein, brauch ich nicht. Ich hab's drin liegen lassen. Wo is er? Oh, der hat mich jetzt erschrocken. Da muss aber draußen auch noch ein wenig Loot liegen, oder? Wo is denn der Loot hingefallen? Oder nicht alles gewesen von dem Typ? Hä? Was ist das? Jetzt hab ich eine blaue auf. Ja, jetzt hab ich eine blaue aufgenommen. Was, eine blaue? Ja, blaue, die Pampe. Aber die blaue Burst nicht, oder was? Ah, die Burst, ah, die Scar. Da kommt jetzt ein Ding. Ja. Jetzt baut er mich ein. Ah, da wirft jemand Granaten. Ja, aber da haben wir voll gefangen da drin. Ah, ich bin schon raus. Von der anderen Seite kommt er. Wo? Westen. Denk nicht. Der Base ist er dahinter. Ach komm! Westen, sagst du? Ja. Direkt in front of us. Eins, zwei. Hat der der gesniped, oder was? Ja. Da. Jetzt haben sie gleich. Jetzt fahr ich runter. Nein, jetzt fahr ich noch mehr da runter. Ich glaube, ich komm. Lebst du noch? Ja, ja. Hallo, jetzt bin ich wieder. Ich bin schon da, ich bin schon da. Der andere ist noch drin, oder? Was ist denn? Einen hab ich. Jawohl. Da kommt der nächste. Jawohl, haben wir. Jawohl, Alter. Easy. Easy, Alter. Aber das weiß ich nicht. Haben die, Alter, Medipack. Riesenthema. Müssen wir auf der Zone, Alter. Ja. Nichts ist intens. Ich hab null Heilung mehr. Ich hab's Medipack, aber ich hab die Verbände liegen lassen. Da drin ist noch ein Medipack, das muss man holen. Oh, ja, kannst du noch mal reingehen. Das muss man holen. Check dabei die Lage, ja. Ich hab auch noch was frei jetzt. Bauen, ey. Mit 300, ja, dann nimm das auch gleich mit, das Zeug. Das ist alles in der Zone, oder? Ja. Ja, ja, bis jetzt noch. Warte, da ist noch blaue Pampe. Ja, da können wir nicht mehr reingehen. Scheiße. Das hab ich noch braucht, das Medipack. Ah, Scheiße! Jawohl, jetzt bin ich runtergefallen. Da ist er. Da ist noch Kisten. So. Da ist ein Medipack drin. Ah, noch mehr Minis. Brauch Paletten. Ja, draußen wieder. Scheiß drauf. War keine Sau noch näher drin, anscheinend. Nein, das ist gut. Da oben war noch eine blaue Pampe. Oder ein Schuss, muss ich mitnehmen. Puh, ja, gut. Okay. In der letzten Nacht, ja. Ja. Da sind noch Kisten. Echt, oder? Geilomat. Blau Sturmgewehr. Hab ich. Sechs sind's noch, Alter. Was hast du was zum Bauen? 196, also. Brauchst du was? Ich hab 700 Steine, geh her. Wo ist er denn? Ah, da ist er. Oh, Scheiße. Am Messer, ja. Wo man hin? Da haben wir nicht in der Zone, gell? Aber da vorne auf den bisschen Hugel da noch, wenn man so. Ja. Ein Base bauen, dann gehen sie uns gleich wieder an, gell? Ja, bauen wir mal noch keine Base, warten wir mal in der Zone ab, kommt eh schon. Aber ist eh keiner in der Gegend. Glaub ich jetzt mal. Da haben wir schon alle geräusert. Na du. Ja. Ja, zwei. Oh, da haben sie fett gebaut. Da is der Sniper. Oh, hinter uns. Hab ich jetzt was gesehen. Glaub ich. Nein, da hab ich mich getäuscht. Was war denn das jetzt? Ich hab da einen gesehen. Zone. Zone spiegelt oft ein wenig. Echt, oder? Da is in den Busch reingegangen, die Sau. Kann natürlich auch sein. Schauen wir mal, wo die Zone hingeht. Also ein Granatwerfer war halt auch noch eine Sache, gell. Ja, gut. Wer das, die werden noch meint. Ja, gehen wir viere und bauen wir uns was, oder? Scheiß drauf. Ja, aber am geraden Rand der Bahn. Ja, da vorne bauen sie eh schon hin. Oder baut sich das jetzt alles erst auf? Komisch. Das baut sich jetzt erst auf. Das war schon. Oder was? Oder da drauf, bei dem Häusl. Immer den Felsen da vor uns. Ja. Wo haben noch die Pisser? Ja, die werden auf der anderen Seite sein. Bauen wir uns da eine, oder was? Oder die unten drin? Da eine. Nein, bauen wir da lieber nicht. Aber nicht da. Ah, okay. Ja, das klang eh schon mal von da hinten, oder? Jetzt, Alter, es ist bloß noch einer. Schau mal hin. Ja, voll easy. Ja. Ja, intens. Wo werden der Wichser, wo sind die jetzt alle hingekommen? Ja, aber wir reißen uns mit Sicherheit nicht. Werden wir anders snipern, den Burschen. Tremper haben wir nicht, oder? Mhm. Ja, den findet man schon. Ein wenig her da. Ja, normal müssen wir, ja, weil die Dinger da unten auch, weil so komisch blinken, Alter. Meinst du, jetzt ist er vorbeigerannt dabei? Ich glaub, dass der in der Base ist. In der großen, ha? Leute, wo ist er? Wisst ihr's ja? Okay, wo sniperst du hin? Ja, ich schieß halt, machen wir dann irgendwie rebellisch. Ah, da, jetzt hab ich ihn gesehen, ja, da ist er. Jetzt geht er in die große Base mit Sicherheit rein. Wart. Wart, ich hol ihn. Schaut aus, oder was? Nein, der ist bei Dusty Depot, ist er, bei die Häuser. Drinnen? Ach so. Ja. Wo ungefähr? Ah, da hinten läuft er. Ich hab ihn auch gesehen. Bei der Mauer ist er. Irgendwo bei der Mauer. Aufpassen, nicht, dass Oh, jetzt kommt er, jetzt kommt er, gell? Der kommt. Der ist beim Auto. Da müssen wir fast gehen. Was, am Auto? Ja, da, nein, jetzt ist er bei dem Store, wo du vorher warst. Schieß, jetzt baut er sich Base. Wer schießt denn da mit dem? Ich schieß, ich. Jetzt hat er sich Base gebaut, schau hin. Jetzt kommt der, schaut er gleich raus. Warte. Warte, warte, warte. Der schaut nicht aus. Der schaut schon ein bisschen aus. Ja, das ist ein 23. Ah, der ist ja total überfordert, Alter. Der muss Smoky. Oh, jetzt hat er mich getroffen. Er leckt mich am Arsch. Ja, du, überfordert, du. Jetzt müssen wir da viere, Alter. So schaut's nämlich aus. Ja, okay, du kannst da viere rennen. Ich mach jetzt das aus sicherer Distanz. Ja, aber wir müssen mal in die Zone, Alter. Ah! Haben wir noch 2 Minuten, ey. Dann wird's hektisch. Jetzt geht aus, der. Stark. Der hat also erst Glück. Ich geh jetzt mal viere. Ja. Du hast mal wieder was abgezogen. Du holst den Schach. Ja, mich sieht der vielleicht gar nicht. Nein, der sieht mich nicht. Jetzt baut er sich noch weiter auf, siehst du's? Ja, hab ich schon gesehen. Ach Gott, das war doch ein Treffer. Ja, der hat einen Rocket Launcher. Mir wurscht. Nur mal der helfen. Schieß ihm das untere zusammen. Voll da oben. Voll Halt net runner. Der ganz oben. Oh, jetzt hab ich getroffen. Shit auf mich. Mal ruhig herschießen. Ah, das ist er. Schau mal. Oh! Der ein Glick, Alter! Ich hab mich wieder getroffen. Jetzt hab ich ihm aber schon Ohrringe geschossen, ne? Ja, da kannst du hinter schießen. Das gibt's nicht, ich treff ihn nicht. Muss noch gehen. Ich bin in der Zone. Ja. Mit seinem Ding, die gehen einem schon. Das war doch ein Treffer! Hab ihn wieder getroffen, 33. Ja, ich spring da hin und her, dass er auf mich schießt. Alter! Voll ganz oben. Ja, den Drecks-Highground. Voll wieder oben, Kruzifix. Ja, der ist da unten. Jawohl. Jawohl, Alter. Erstes Spiel, erster Sieg. Hab zwar nichts dazu beigetragen, aber Jungs. Mir hat's wieder runnergehauen. Ja, beide anders One-Shot schon so. Was, Medikits? Ja, er mit seinem scheiß Rocket Launcher, mit seinem goldenen. Das ist auch ein Witz. Nächsten da. Schon wieder so ein Drecks-Rauchmelder drin. Gibt's eigentlich was zum Saufen oder was? Null, oder? Kannst einsteigen, HP. Ich muss jetzt schnell, warte mal, schnell im Fernsehen was umstellen. Muss ich schnell in Spielemodus, oder? Ich weiß, dass das gibt. Not available. Kann ich da gar nicht ins Menü eingehen, oder was? Ah, kann man gar nicht. Aha. Easy win. Ja, wenn der Depp runnergesprungen ist, das war auch dumm, oder? Der hätt auch umbleiben können. War in der Zone. Ja, ich hab jetzt irgendwann, dass er uns mit dem Raketenwerfer macht uns jetzt noch platt, den gegen einen Schuss, ja, das war Wahnsinn. Ja. Ja, einmal hab ich anders knapp vorbei, da mein ich, hab ich ihm wirklich ein Ohrring geschossen, hey. Ja, ich hab ihm zweimal. Wo er über den Deck gesprungen ist und runner geschossen hat, hey. Mein Gott. Man, der Sniperschuss des Jahrhunderts, Mann. Dog. Gehn wir hin. Whisky oder was? Whisky, Whisky. Ich schwitze wie Sau. Meine Hand hinterm Batsch. Weil es so intens war. Nein, ich hab vorher schon geschwitzt, wie ich reingegangen bin. Jetzt hab ich eh schon wieder, nein, ich darf's gar nicht sagen. Im Leihwagen bin ich schon von London uffebrettert halt. Ich glaub, ich hab einen Rollstuhl mitgenommen. Also andere sind auch dabei. Ja, ich seh's schon. Bin schon wieder monsterhoch, ey. Geh mal aufs Haus und hoff, dass da noch Kisten ist. Okay, da gehen mehr. Da ist eine. Aha. Okay, da ist gar nix. Nimm die Pampe, nimm die Pampe, nimm die Pampe. Ich baller schon, ja. Da unter mir ist einer. Oder aber nicht an dem, glaub ich. Ich muss ein bisschen aufbauen. Hast du noch? Nein, ich hab noch nicht, aber gleich. Ah, jetzt haben sie mich. Scheiße. Ich komm da zu dir rein. Er schießt mich schon wieder down. Er macht im Haus die Kisten auf unten. Was denn mit an? Ja, down. Okay, ich bin auch down, das kann doch nicht sein. Alter. Das riskieren wir. Geht mir vielleicht nicht gut. Nein, riskieren wir. Soll ich jetzt auch mal ein bisschen Risiko eingehen, wer da vom Fenster aus dampft? War der allein, oder? Nein, der hat zwei. Ja, war nicht zwei. Stark. Boom. Da hört man, da ist noch einer. Da so. Haus da. Alter, die Minis ein, Alter. Der ist nach hinten. Ah, 0-1. Ah, den hättest du aber gehabt. Links kommt auch noch einer. Mein Gott. Kommt denn jetzt wieder her? Ist ja fies, oder? Ah, ja, smoked da schon, ja. Kann ich auch smoken. Ach, smoked da grad eine. Na drum. Ah, warte mal. Bist du bereit? Aufpassen, dass der scheiß Rauchmelder nicht angeht, ey. Ja, das wird anders, ja. Kostet 100 Pfund, glaub ich. Dun, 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 dun. Das ist schon geile Mucke. Ja, deswegen hab ich's genommen. Kann ich auch mit mir selber spielen. Nee, nee. Golfplatz ist auch dabei. Ja, weiß auch jeder. Ich glaub, Abschläge raushauen. Ja, nächstes Wochenende hab ich eh Montag einen Feiertag. Aber wer halt auch wieder zocken. Ja, Videos kann ich jetzt schon ab. Oh Scheiße, jetzt hab ich das Video nicht aufgenommen. Ja, das kann ich jetzt auch noch aufnehmen. Au. Was die anderen oder haben. Ach so, das kannst du schauen, gell? Ja, ich hab's jetzt auch eingeschaltet. Das war schon geil gestern, der Sieg. Ja, schon, ey. Stehen wir alle in der Palz drin, vor mir episch. Kein einziger Schuss abgegeben. Ja. Das hab ich mir schon noch gern so angeschaut. Das ist ja crazy. Jetzt komm, hau ab, jetzt nimmt sie her wieder. Oh mein Gott, vor. Ich bin gleich hin. Ah, er trifft mich nicht. Jetzt trifft er mich doch mit der scheiß Pistol. Ich brauch Hilfe. Ah, ich bin gleich down. Okay, na. Ich bin selber erschossen. Ja, das ist das. Alter, ich find nur Mun. Das wär ein Witz, oder? Ich hab am Verkehrten geschossen, ich Depp. Eine Pampe. So hat sie. Ja, ja, ich kann jetzt noch helfen. Die sin weg ohne Ende, Alter. Okay. Double Pump eine. Hinter dir. Ja. Ja, ich hab en Scheiß gebaut. Ich hab auf den geschossen, der hat keine Waffen, und der, wo mich erschossen hat, auf den hab ich erst spät geballert. Das war schon gegangen. Ja, war vielleicht auch net der beste Spot. Wieder andere dran. Spät is es jetzt eigentlich, du? 10 is bei mir, wie spät is denn bei euch? 9, oder? Ja, 11. Du musst ja morgen arbeiten dann, oder? Oder? Ja. Ja, freilich. Wer aufsteh? Ja, na ja. Ich? Immer der, wo fragt. Immer der, wo fragt, ja. Dann gehen wir mal das hier, da war vorher auch nichts los. Das ist Depot. Der Loot war schon ein guter, ne? Teilweise, ja. Ja, bei dem Container, weil die Autos sind, nein, nein, das sind Lampen. Ja, andere fliegen schon noch, ja. Ich bin sauhoch schon wieder. Ich flieg zu den Container hinten. Nein, nein, nein. Scheiße, ja, nimm mal gleich. Nimm mal gleich die Pump in der Mitte. Ich nehm gleich die Kisten da. Oder? Ja, Burst. Seht ihr, aber ich seh keinen. Na. Ja. Ja. Aber die können raus. Ja, auf der anderen Seite her, ja. Ja. Hinter mir. Ah, bei mir ist auch einer. Du. Der kann aber, glaub ich, drin. Runter rein. Nein, wo ist drin? Drin? Aber in irgendeinem Gebäude ist er vor mir drin. Ja, genau. Ah, shit, so ein Wichser. Ja, da bin ich gern. So, ja, da. Jawohl. Hab ihn. Kriegst du den Loot. Krieg den Loot, oder? Blaue Pump. Magst du blaue Burst? Taktik. Ja. Leg es her da. Nimm ich noch die. Oh, warte noch, die Taktik. Ich hab eine blaue. So. Das ist schon da, oder? Oder kommt? Ich glaub schon. Ja, bist du. Jetzt. Wo liegt die blaue? Ja. Wieder, nein, der wirft eine Falle, pass auf, da ist eine Falle drin. Ach du Scheiße. Wo, wo, wo? Da, wo ich durchgegangen bin, geht ja nicht rein. Das ist meine. Die hat mich grad umgebracht, halbert. Ja, scheiß Fallen, muss ich Medipack reinhauen. Zum Kotzen, ey. Stimmt, irgendwo live oder so. War das einer bloß, oder was? Magst du die Minigun? Ich hab eine goldene. Ah, nicht Minigun, Sturmgewehr. Nein. Nein. So, Gold, dann, ja. Habt ihr jetzt meine Falle aufgehauen, oder? Ich bin in der Falle eingerannt, Alter. Mir hat's ohne Ende. Ach so. Gut, dass ich das überlebt hab, das wundert mich. Oder? Tschüss. Irgendwo noch. Alter. Die scheiß Dinger, was tut der? Ah, jetzt hab ich die. Naja, die nemm ich jetzt mal. So, wieso? Ah, da is noch e Kiste. Ah, loslegen. Kann ich net. Verdammt. Kann ich net. AP, sorry. Verdammt. Warst langsam. Dafür nemm ich die Granaten so mit. Machen wir nicht. Gehen wir noch jetzt hin. Oh, Alter, wer is das Biergart? Gehen wir zu Retail. Wir haben doch noch nie fertig, glaub ich, oder? Ja, okay. Glaub ich, war noch keiner drin. Ja, da liegt noch e goldene Minigun. War nicht überall. Ja, die hab ich liegen lassen. In der Mitte? Oder beim Fuß, oder? Ja. Aber wenn wir so mal in den Store rein sagen, oder? Ja, ich geh mal da raus. Ja. Also nach hinten gesprungen. Oh, da sind auch noch eine Kiste. Immer mal wieder. Depot. Ja. Ins Depot. Ah, okay, bin ich auch dabei. Jetzt hab ich auch noch. Ja, ich hab fast nix zum Bauen, ey. Sag mal, mein Medikit auch wieder nicht da. Power schon wieder verloren. Dann noch Kisten. Ja. Nix drin. Schau mir an. Hat nur fünf Medis. Gar nix drin. So, wo gehen wir denn hin? Holen wir uns mal ein wenig Holz, ja? Holen. Wo denn nur? Oh, am Baum. Wo gehen wir hin? Gehen wir zum Auto? Ja, oben auf dem Ding, oder, eigentlich nicht so cool, aber ja, eigentlich, ja. Ja, wir könnten mal unten nochmal in den Tunnel reinschauen und dann raufgehen. Unten? Ja, weil wenn da noch keiner war, vielleicht sind da noch. Weil die wenigsten damit rechnen, dass wir von da gleich kommen. Ah, eben. Oh, lila Automat. Oder? Das ist gar nicht. Ja, lila. 400 Holz hab ich nicht. Tunnel waren schon. Waren schon. Okay. Haben's gebaut. Das kann ich nicht sagen. Wow, wow, wow. Wo ist die nächste? Hast du Pistolenschuss, was du nicht brauchst, zufällig? Ja. Wieder? Ja, passt. Ich hab noch welche abgedruckt. Über Zone entlang. Richtung Salty. Ach so, da könn mer zu Retail. Retail und dann Salty, oder? Nicht Retail direkt. Es schaut auch noch ungelootet aus. Was, Fabrik oder was? Nein, ja. Ja, stimmt, da liegt was Blaues, da liegt der. Oh, da lauft einer hin. Nein, da rechts. Ja. Scheiße, ich bin grad auf Oberkopf. Wo, wo, wo? Wart, der holt sich den Slurpee wahrscheinlich. 105, oder? 150 von mir aus. Ich bin auf der gegenüberliegenden Seite. In den sechs Schüsse, ne? Ist klar. Ah, ich seh ihn. Lauft er wieder aus? Ja. Bei dir müsst er jetzt eigentlich sehen. Ich glaub, beim Baum steht, oder? Ah, jetzt seh ich ihn. Oh, der kommt zu dir, oder? Oder? Nein, der haut ab. Nein, nein, der lauft Richtung Zone. Ah, wart, da ist noch Kisten. Ja, der passt noch nicht an. Ja, können wir auch. Aber da ist noch ein großer Slurpee drin. Den darf ich fast noch hin. Ja, dann wieder den. In der Kiste auch noch, oder? Sicher, dann noch Kisten. Ah, Zeit, Alter. Ja, da unten hat er schon gebaut. Komm schon, also es fangt jetzt gleich an, wir müssen eigentlich schon lang los. Komm schon. Nur drei Slurpees mitgenommen. Was ist das? Ja, was ist das? Was war das? Alter, was ist denn das für eine Stange? Hab jetzt gar nichts gesehen. Ja, ein Haufen Bugs. Wo ist der Typ? Hä? Ja, der wird auch Richtung Zone. Ja, wahrscheinlich. Aber warum ist der da hingerannt, der Depp? Was hat der da gesehen? Er hat keinen Slurpee mitgenommen, gar nichts. Vielleicht hat er sich im Automaten was gekauft. So meinst du? Da in den zwei Garagen da, wo er hingelaufen ist, ist doch Automat dabei. Ja. Ah ja, Zone schon. Da rechts schießen sie. Ja. Unten schießen sie, aber. Im Depot. Oh, fette, fette Base hinten. Ignorieren wir, oder? Erst einmal. Die müssen auch noch auf die Zone. Na, die haben drin. Na. Alle. Weil ich kann da anders die ballern. Ja, ja. Ja, mir erstmal in Zone und. Ja, eben, mir mal noch nicht drin. Ja. Oh, da steht er. Oh, da ist noch Kisten. Ah, lila Pistol. Nein, nimm's nicht. Ich hab eh nix. Ah. Immer Salty jetzt. Haus ja. Hier oder was? Ja, die kommen von allein dann mit den Steinen. Jetzt müssen sie kommen, aber jetzt in Zone. Aber auch nicht ganz. Jetzt haben wir wieder ein bisschen zum Gehen. Hinter Salty, okay. Und da ist noch was Blaues und dem vorderen Häusl. Schaut schnell da. Ah, da war schon einer drin. Ja, ich glaub, es Ja, gehen wir wieder in die Zone entlang, oder? Ja, da ist noch ein Berg da links, ja. Ja, irgendwo. Mehr zur Zone eine. Im Berg da oben, bei Salty, aber der ist ja auch nicht drin. Na. Ah, da vorne läuft einer vor mir auf Westen. Der läuft Richtung Ruine. Ruine. Ah, der kommt jetzt zu mir. Der ist allein. Den holen wir uns. Das gibt's ja net. Ah, oh. Läuft er weg. Ach so. Ja, nicht. Ui. Da hat noch etwas drin. Is er net. Der muss da hinterm Haus wahrscheinlich sein, oder? Nein, der is weitergelaufen. Der is hinterm. Jetzt hat er sich gedreht. Wo is er, irgendwo hier? Da is er. Da is er. Oh. Hupft da runter. Ah. Jetzt können wir uns holen. Jetzt können wir uns holen, HP. Gut. Down. Oder noch. Sehr stark. Von links. Alter, da siehst nur die Strahlen. Ja, gegenüber, ich weiß nicht wo. So. Fette Base. Oder fetten Base sniped da immer. Du bist schon. Base? Ach, schau. Von der großen Base. Ich nicht, hinten beim. Ich geh zum Mess schon, sondern so. Von der Er hat aber auf links geschossen gehabt, gell? Ja, eben, der muss da unten irgendwo sein. Nein, die schießen da hinten. Was haben denn die, hey? Haben die die Burst oder was? Nicht, da haben wir schon. Wir haben in der Zone. Also ich bin drin. Ich hab nix Blaues. Hast du Minis? Da unten liegt doch noch ein Loot, schau mal runter. Ja, aber ich darf ja nicht gar rausschauen. Pampe, ja, ja, nicht anders High Ground. Ich dropp dir die dann. Wart, wart. Mach mal zu da. Ja, mach mal zu, gerne. Pass auf, weil die anders getummelt haben, gell? Die haben anders getummelt. Ja, da, wenn du ein wenig rausschaust, dann können sie die schon. Schau dir so. Aber mir ist da schon ein wenig ballern. Ah, ist ja klar. Ja, die haben nicht in der Zone, gell? Zone? Ja, so. Jetzt muss bei mir weiter. Jetzt muss ich mal schnell den Loot holen. Haben die da gebaut, hey? Schau mal hier, was die da. Jetzt gerade auch nochmal Schüsse. Echt? Nein, nein, die kommen alle von da oben halt. Da ist ein Loot Drop. Da ist ein Loot Drop im Nordosten 30. Ich hol mir jetzt schnell den Loot. Von dem Typen da. Ja, ja, ist schon. Da nehmen wir noch einen Haufen Schüsse. War doch nicht von da. Da war lilane Pampe. Aha. Ich komm zu, ja, ich komm zu dir runterkommen. Ja, wo ist denn der Loot Drop? Hinter dir. Ein bisschen da, ja, da. Ja, den holen wir uns jetzt. Baum oben, am Baum oben. Den holen wir uns noch, da ich sagen. Ja, eh so weit weg. Hast du die blaue Pampe jetzt genommen? Die lilane, ja. Ja, lilane. Auf Nordwesten 330, die haben auch gerade welche kleine Base gebaut. Ja, ich bin schon beim Loot Drop. Wo ist er jetzt? Ja, geht. Also oben am Baum. Das ist ja genau auf der anderen Seite. Drecksding. Sniper. Oh. Ja, no. Goldene auch noch. Sniper. Scheiße. Wenn du das nicht nimmst, dann nimm ich schon. Nimm schon gern. Ja, warte, dann nehm ich die Jacke. So. Da vorne ist noch ein Base. Oh, ja. Du kannst vier snipern, HP. Ist weiter. Steht am Dach herum. Ah! Eins haben wir am Berg, baut auch noch, wisst ihr? Ja. Ah, der am Berg war ganz knapp von mir. Ja. Gut, aber die fighten. Die herum. Fighten, ja. Gibt's ja nicht. Oh, Zone. Scheiße, müssen wir los. Oh ja. Ja, was haben die da alles gebaut? Schau dir das an, hey. Die haben da voll die Brücke gebaut. Das sind nicht bloß noch. Das bricht eine Base zusammen. War auf uns wird auch geschossen. Das heißt, wir müssen in Zone. Verstecken wir uns halt ein wenig. Ah, welche haben uns schon mal in Sicht. Das ist nicht. Ja, da oben, oder? Oh, es wird immer knapper. Das ist von mir mal eine Base. Ja. Ja, da hin noch herbauen. Ich tät fast noch wegen Wenn oben vom Gras kommen, dann schießen se direkt in den Base rein. Nämlich, gehst du so, oder was? Scheiße, jetzt hab ich geschossen. Ja, geht so. Oh, da rechts neben dem war schon einer, hast du das gesehen? Ah, ich seh's schon. Die sind direkt bei uns, HP. Close, close. Ja, ich lass noch kämpfen. Ah, einer kommt, einer kommt. Die haben die wieder einbeziehen. Oh, er ist runtergefallen. Ja, ich seh's schon, der ist unter mir. Da hat sich einer gefällt. Da runtergefallen. Oh, einer ist runtergefallen. Oh, hinter uns, hinter uns einer. Hinter uns ist einer. Hier hinter uns. Ja, die haben mich runtergeballert mit dem. Ich hab nix mehr zum Bauen. Oh, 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 oh. Oh, ich fall runter. Scheiße, ich bin down. Die kämpfen eh noch wie Sau. Ich hab nix mehr zum Bauen. Also, ich probier's. Ja. Schaust du, schaust du? Oh, hinter hier irgendwas. Ja, ich seh gar nix. Ich hab ein großes Medipack. Ich hab gar nix. Ich hab nix mehr zum Bauen. Die bauen jetzt einfach mal ruhig. Scheiße, scheiße. Oh, Meiß. Sauber, grad noch gestoppt. Hast du irgendwie Material zum Bauen? Ja, warte, ich schau mal, was ich hab. Ich hab 55 Stor, hab ich. Die bauen sich. Kommt einer, ja. Kannst du mich beschützen? Es sind eh bloß noch drei, Alter. Ja, ja, schon. Ja, tu doch den Scheißdreck weg. Was für ein Scheißdreck? Das ist ein Minigun. Ja, ist geil. Hast du irgendwie ein bisschen Material? Ja, ich hab nur 55 Steine. Ach so. Wir müssen uns da ausbauen. Ich glaub, das ist. Ja, der ist hinter dir, da oben irgendwo. Jetzt kommt Zone. Oh, Zone. Geh unten rein, wo der HP ist. Oh, der ist da unten. Ja, so weg, ey. Ah, mei. Links ist noch einer. In der Base, oder? Bau dir ein bissel auf, ja, ja. Ich kann nicht bauen. Ah, du hast da nix mehr, scheiße. Wenn du den zusammenballerst. Da muss ich fast. Der lebt noch. Wo waren die? Ach, in der Base. Aha. Ja, das war noch da. Ah, der war über der Base. Der war nicht in der Base. Ja, war dran schon, du hast grad noch einen braucht. Das war der letzte, ja, aber der über der Base. Ja, der war über dir. Die haben mir zugeschaut. Oder? Die haben mir zugeschaut und haben mir die Tipps gegeben, aber ich hab halt verflohen müssen. Ja, ohne zum Bauen, da bist du ja nachher. Ja, das ist Wahnsinn. Ja, ich hab auch bloß 55 Stor gehabt. Ich hätt da schon was droppt, aber ja, mir war's zu intens. Nein, es ist. Die 2-0. Danke. Ja, hast eh gut gemacht, ja. Können wir auch nicht jetzt gewinnen, das geht auch nicht. Ja, aber was möglich gewinnen. Ja. Wir haben ja schon wieder saublöd da unten drin gehängt, ne? Ich hab mich so kurz verpissen müssen, quasi. Ich hab gewusst, wo die liegen. Da war der vielleicht zum Wiederbeleben und dann hätt ich ihn vielleicht holen können. Fahrzeug wieder. Wirklich. Scheiße. zum Blazing Point. Blazing. Blazing oder was? Alter. Ja, Leute, so schaut's aus. Oh, sauber zu tief wieder. Wenn mer zu hoch, mit zu tief, ich weiß es auch nicht. Das darf mich kemmer hin, das wundert mich selber. Nicht so. Okay, komm. Ja, einige auf die, oh, da sind zwei, drei Teams da. Alles klar. Er haut sich um, ey. Bei uns fliegt auch einer auf. Ja, geh Balkon. Ich bin vorbeigeflogen. Geh vorne rein. Ah, er hat mich schon mit seiner Drecks-MP. Wo bist du? Ja, im Zimmer drin. Da ist er, ist er drin. Ah, ja, ja, war er noch drin. Wollt grad Falle einlegen. Haben wir alle down. Ja. Schnell gegangen. Ja. Du morgen, also hast du Frühschicht, oder? Ja, um 6 fang ich an. Ja, okay. Also um 7 bei uns. Ist da grad Kontinentzeit noch gewohnt. Zeitumstellung braucht er was. Ja, anders den epischen Jetlag gehabt da. Das nächste Mal bald, oder? Nein, gar nicht. Ich hab eigentlich gar nichts getrunken das Wochenende. Freitag hab ich gepennt, irgendwann um 10 bin ich dermaßen eingepennt. Ah, ich hab fett Graffiti gemacht. Muss man auch schaffen. Da, wo ich grad stehe. Ja. Ja. Leider nimmer gesehen. Über Skybridge gebaut und so hoch wie es gegangen ist mit Graffiti von unten. Ja. Wahnsinnige Aktion. Lonely. Den Bug, dass sich der Bus dreht, den, mein ich, haben sie behoben, weil der hat sich ja schon ewig nimmer gedreht. Ja, den haben sie behoben. Dann kommen welche, ja. Ja. Zum Verona. Campingplatz. Ja, Campingplatz. Schau mal. Haus. Einer fliegt hinten mit irgendwo rein. Ist noch ein. Okay. Zwo Pump. Drei. Wenn du net brauchst. Do is koi Kiste mehr, ich weiß ja net. Ich kann mir vorstellen, dass die da bei mir in der Ecke sind. Kimmt do aufs Affe. Gegner. Komm da. Ah, zwo. Ah, nee. Ah, ich geh net weg, ich Depp. Okay. Oh, nein, er macht mich fertig. Der andere hat's überlebt. Einer grabelt noch, ja, der wird ihn jetzt gleich wieder beleben. Ja, da kommt der rechts einer, rechts. Die haben net zusammengehört. Ja. Nee, ich bin so blöd, ich stell mich mitten hin. Ist am Dach. Ja, ich bin am Dach. Ja, aber ich hör noch. Jetzt. Ist am Dach. Ja, noch net. Ja, noch net. Ich bleib mal. Jetzt. Wart. Stark. Und ja. Leit umbringe. Grenn, bleib um und schieß den anderen. Das war einer. Weil Grenn Sturmgewehr gewinnt. Da ist noch einer irgendwo. Ich war blaues Sturmgewehr. Ach so, okay. Wo ist denn der? Einer grabelt noch, ja, der ist runtergehupft wahrscheinlich. Oder da rein. Bleib mal herum, bisschen. Wo ist er? Ja, vielleicht waren's nur, ich seh aber nix. Ja, es kann schon sein, dass der einfach. Ja. Ah, jetzt. Ja, schon, ja. Was schießt der? Da unten ist er. Hab ich gesehen. Stark. Easy. Easy Kill. Für die. Da werden aber die anderen schon geschimpft haben, der ist ja lang umeinander gelegen da. Ist der jetzt hier? Alter. Freizone. So. Da hab ich das Spiel gewinne. Da müssen wieder Mike so heimlich. Obwohl, der spielt ja nicht nur heimlich. Oh. Hast du da, achso, ja. Du legst die Taktik weg. Andere Kisten. Ja, wieder. Ja. Ui. Ja. So was gebaut worden? Ist das irgendwie Ich hab irgendwas gesehen. Da vorne is einer gewesen. Oh, da eins. Oh. Ohne Ende. Rechts auch noch. Rechts kommt auch einer. Wieder von. Ah, scheiße. Ja, die haben mich gleich angegangen. Die haben auch gleich geschmissen, wie blöd. Schon, ja. Ja, ohne. Ja. Der eine hätte down gehen müssen. Da hinten im Eck. Den hab ich zwar Kopfschüsse, aber nicht gegangen. Hätten's vielleicht besser aufgehalten gewesen. Drum hab ich die Granaten viere gehaut noch. Vielleicht doch noch erwischt. Shaking. Was läuft da so, Tussi nimmer? Shake the booty. Mal schauen, wen ich jetzt hab. Das is immer ein anderer als, oder anderer als. Wo is denn Random? Gell? Ah, ja. Der Babuse. Ich bin der Geist. Ich bin der alte Ritter. Ganz der alte. Hast du, oder was? Hast du mal? Gleich aus, oder was? Alle. Drei, zwei. Sind ein paar. Also einer fliegt, glaub ich, ziemlich sicher noch mit her. Ja, sind auf jeden Fall zwei Teams, glaub ich, da. Sieht aus, als Einige, ja. Das muss weit am Rand noch landen. Ah, das ist ja scheiße. Ja, super Verbände. Blaue Pistole. Wo ist er denn? Bin ganz woanders, ich kann euch jetzt erstmal nicht helfen. Die Ruine außen. Einer ist down. Alter, mit der blauen Pistole, ey. Fett down, jetzt komm ich zu dir, Babusi. Alter, der ist hin. Der hat den gedownt, den hat ein anderer gedownt. Kann nix bauen. Ja, aber auch nicht da unten. Oh. Da kommt noch einer. Ich hab bloß eine Pistole, ey. Ich hab auch zwei Pistolen. Zwei Pistolen, ja. Ja, graue. Und Granaten, drei Granaten. Ja, ich hab bloß noch acht Schuss. Die her? Wo links? Granaten. Ah, ja. Okay, das gibt's ja nicht. Ich muss spawnen. Zwei Schuss hab ich noch. Ja, ja. Ja, passt, top, die sind gut. Ah, fuck, hab ich auch noch erwischt. Da ist noch einer. Ich hab bloß noch zwei Schuss. Der Hilton jetzt da unten. Was, der Hilton? Da müssen wir noch gehen. Ja. Nein, Scheiß, bist drin. Wieder. Wo ist er? Bei dir. Ah, Scheiße. Jawohl, jawohl. Stark. Easy, oder? Wo bist du? Wir machen Mace, ich glaub, die Zeit langt noch, oder? Ja, ich bin ja. Dann geht's ist wurscht. Jetzt auf. Ja, wir haben ja Runden. Wir haben ja Runden. Ah, alle zwei, Kruzifix. Ja. So. Ich hab noch nix gelootet, ich hab immer noch acht Schuss. Ich hab null. Na, zwei hab ich noch. Jetzt nimm ma mal was. Nimm da was. Lieber Medipack. Aber, ja, nee, der Sturmgewehr und Sturmgewehr mit 11 Schuss. Da wird auch noch einiges rumliegen. Ja, jetzt. Ja, Pampe. Da sind noch fünf Medikits herum. Wo ich stehe. Pampe mit drei Schuss, wa? Gehen wir mal looten, oder? Ja, Medipacks da herum, Jungs. Ich hab schon eins. So, ja. Ja, Verbände halt. Ja, ja, sorry, Verbände. Naja, werden sie auch 13 Schuss. Ja. Da waren sie auch schon. Die Saugrippen. Sturmgewehr haben wir nicht, oder? Ich hab eins. 11, jetzt hab ich 21. Ah, da vorne noch Kisten. Da geh ich hin. Da, oder? Da ist noch ein Medipack, wenn's ist. Babuse, das lass ich liegen. Ja, gut. Das liegt eh am Weg. Liegt eh am Weg. Wo war der Weg? Liegt mitten da. Kisten los. Ah, jetzt hab ich Sturmgewehr. Da ist noch ein Scharfschützen, Repetier, Scharfschützen und nimm ich mit en Zonenslurpee, wenn man ist. Aber ich hab einen großen. Ja, warte, ich nehm die Scharfschützen mit, ich kann alle mitnehmen. Ohne übrigens. Drei Kisten da. Ich hab noch mal einen großen. Was? Du brauchst keinen, oder? Nein. Bin anders voll. Den Babuse? Babuse ist auch schon voll. Aber den kannst du fürs Nebenher nehmen, dann. Wenn man keinen Babuse hat. Ich hab schon Medipack. Ja, dann nimm mal. Pampeschuss brauch ich mal, ich hab grad drei. War grad 10. Ja, ich darf's dann schon nehmen. Ja, ein wenig Holz sammeln, sonst kann ich wieder nix bauen. Ja. Das ist einfach bedauerlich. Mal schauen, ob im Gefängnis noch ein bisschen was ist. Man, vielleicht sind auch noch Stoaner da, dann. Da noch Kisten dahinter. Ja, oder gehen wir eben Richtung Babuse. Ja. Sniper. Ja, ja. Geh auf. Jawohl, ja. Ah, mein Rucksack geschlafen, Kreuzbirnbaum. Ah. Im Gefängnis schaut ungelootet aus, aber haben wir eh keine Zeit mehr. Ja. Vielleicht mit den Stoaner zumindest. Ja. Sollte man Stoaner nehmen, weil dann huckt der gleich. Was ist? Oh, da ist noch ein, da sind noch zwei Stoaner, sieh ich auf jeden Fall. Also einer kann auf jeden Fall noch so einen Stoaner nehmen. Hier noch Kisten, da, wart. Oh, blaue Burst. Scheiße, nehm ich jetzt nicht. Da liegt der grüne Sturmgewehr, wenn's ist, gell? Da ist auch noch Kisten drin. Ja, ich lauf schon mal zurück. Grüne Sturmgewehr, Mini-Slurps. Scheiße. Nimm's mit. Nimm dir den Stoaner dann. Ja, einer ist noch da, glaub ich. Ja, da wartet noch ein anderer einer. Ach so, jetzt bin ich schon zugelaufen. Ja. Ich hab mir gedacht, das sind grad zwei. Ja gut, ich bin eh gleich so. Ja, ich hab nicht. Ich hab 15 Verbände, wenn es ist. Ja, ja. Stress. Schaff ich nicht. Ja. Na, des wird so knapp. Ah, ich hupf jetzt aa. Ja, überholt uns noch. Ich überhol eich wirklich noch. Jetzt is vorbei, jetzt bin ich drin. Genau in der Zone, oder? Also genau im Wahnsinn. So ein Geier, Mais, was möchtst denn du überhaupt? Wo bin ich ein Geier jetzt gewesen? Der redt schon wieder so viel Scheiße, der Typ. Ja, der größte Geier bist schon du, ne? Der Richard. Hackfresse halt, ne? Einzige Geier, was es gibt, den is er, ja. Braucht ein paar Steine, Holz, da ich abgeben. Schau, so bin ich. Schrotflinten oder so. Da liegt einer in der Tactical. Okay. Ich brauch die Schuss, weil ich grad drei hab. Hinten da noch. Oh, da liegt noch Loot, hä? Hey, ich hab einen hinter uns. Hinter uns ist ein ganzes Team. Hinter uns? Was? Ja, ja. Ja, ja, bin schon. Ja. Seh schon. Oh, das sind. Oh, ich hab getroffen. Sind anders nervös. Das ist so viel zu bauen hab. Ja, er trifft mich wieder. Ah, super. Wo ist denn der? Ah! Oh. Wir haben's jetzt. Einen hab ich getroffen. Einer kommt von Norden, von Westen kommen noch zwei. Und dann. Einer ausgesteigt. Einer. Der läuft da bei mir, ja, ja, so westlich von dir umeinander. Ja, seh ich schon. Ja, kommt rechts. Ganz hinter uns, Norden. Hab ich anders getroffen. Baut sich auf, der ist schon bei dir. Einer links und einer rechts kommt. Komm her. Jetzt snipern schon wieder andere her. Ja, das sind andere. Irgendwo muss einer bleiben. Ah, meine Herren. Hab ich zwei ausgenockt. Das war jetzt der letzte gewesen, aber da war noch ein anderes Team schon wieder. Na, kommen eh schon daher. Ah. Warum hat er das geschrieben im Chat oder was? Ja, warum geht denn der nicht online eigentlich? Siehst du nicht, dass wir drei Leut haben, du Wichskrüppel? Da geht er und schaut er uns zu, aber dass er mitspielen tut, das fällt ihm nicht ein. Absolut lächerlich, das. Ich muss jetzt da noch eher aufhören. Ich glaub, ich mach dann auch Break mal bald. So wie gestern. Gestern, ja. Wie lange haben wir mit gestern gespielt? Bis um, wo ist denn da ein Licht in dem Drecksscheißhaus? Bis wir einen Sieg geholt haben ohne Schuss. Das ist immer noch so geil. Ich glaub, das kann man nicht mehr saven. Das wird zwar nicht mehr gespeichert. Ich glaub, ich hab's abgespeichert. Ja, ich hab's abgespeichert. Ja, so ist es langweilig, aber wenn man ja, nur am Schluss angeschaut hätte, ja, ja. Wenn man nur die anderen angeschaut hätte, das, oder nicht nur, aber immer ein bisschen hin und her geschaut. Ah, ein Keks. Wir müssen uns mal anschauen, weil mich interessiert halt, wie die letzten draufgegangen sind. Ja, eben, das meine ich. Die werden geschwitzt haben ohne Ende und hin und her und wahrscheinlich irgendwelche glorreichen Kills. Und gefightet ohne Ende, dann über den Berg gerutscht, in die Zone rein, nicht mehr raufgekommen, Ende. Und wir sitzen da. Wann kommen sie jetzt? Wann kommen sie jetzt? Was gehen wir, Lucky oder was? Alle. Im Internet, in der Community haben's irgendwo, stehen sie am Rand und schauen aufs Wasser aus, da kommt ein Schiff irgendwo. Und jetzt schon Spekulationen, ne, wieder. Man müsst halt sagen, die Gerüchteküche brodelt da wieder. Ja, die brodelt immer. Oh, hab ich einen Loot. Ja. Damals. Jetzt fahr ich um. Da hört man aber noch ein bisschen mehr. Die ist da irgendwo. Eins drunter. Ja, ist da du, oder? Wenn's da ist, wo ich mein, ja. Hab ich schon. War in der Zone, oder? Crazy. Das war mein Also Burst. Ja, blauer Sturmgewehr. Ja, blauer Burst. Ja, grüner Sturmgewehr. Die andere Burst hab ich halt noch gar nicht gefunden. Wo ist denn die Kiste? Ah, da unten. Brauch noch Minis. Grüner Sturmgewehr. Nein, ich bleib jetzt bei der Burst, die hab ich jetzt. So. Recht gut gerasert, oder? Gerasert. Fix, haben keine Minis. Ich hab für euch drei kleine Slurpee und einen großen. Ich hab auch einen großen, ich brauch bloß einen kleinen. Ja, zwei. Ja, dann kriegst du halt den Rest, dann passt's. Noch mehr kleine. Okay, jetzt hab ich sechs kleine. Mir langen zwei. Oh, goldene Deagle. Bedenke, ich bin schon full, ne? Wo ist denn der HP? Muss man jetzt die kleinen reinhauen. Dann geben wir mal einen HP. Zwei kleine und einen großen. Wenn den auch schon drin Mais. Ah, da sind ich brauch bloß zwei kleine. Ja, da ist noch mehr ein großer, gell? Okay. Nein, ich brauch zwei kleine. Mehr brauch ich nicht. Ja. Ja, aber da war noch ein großer. Oh, ja. Fast dort bei mir. Kannst du den stacken? Ja, weil ich noch nicht frei. Ja, dann nimmst du die Verbände auch gleich mit. Verbände hab ich auch, ja. Ja. Hast du die Kisten, oder? Ja. Lilane Pistol, falls einer braucht. Ja, ich hab jetzt die goldene Deagle, jetzt immer hier nimmer. Warte mal. Fällt nicht um. Dann gehen wir weiter, oder? Meine Schaufel ist schon gestumpft, oder was? Hast du da schon drin, oder? Gehen wir davon aus. Ja. Ja, schaut so aus. Gehen wir hinten um. War nix oder was? Oh. Ja, lila. Und was war noch, drei Slurpees, drei kleine? Achso, die hab ich nicht gesehen. Nein, ich mein, auf dem anderen da herum. Die haben einen ganz Haufen. Also Kisten um. Ja. Da warten auch noch Slurpees, kleine. Ja, ich kann's fast nicht nehmen, weil ich schon einen großen hab. Da waren auch noch kleine Slurpees. Wer kann die nehmen? Nimm ich. Ich kann schon mitnehmen, ich hab schon fünf. Aber der jetzt auch. Drei. Die haben wir noch zum Lastwagen, hä? Ja, gern dabei. Großes Medipack hab ich auch noch, wenn's ist. Crazy. Hab wieder voll bepackt, dann können wir die ersten einmal gleich wieder hin. Keine Kisten am Lastwagen, oder was? Da waren's doch schon. Hä? Oder ist das so? Na, hau dann gleich um. Ja, Das war ja noch nie, dass do kee Kisten oben war. Sollen wir gleich zum Most Divide hintergehen, oder was? Ja, oder das Gefängnis. Oder das Gefängnis. Bleib wieder hängen. Ja, kee Kisten. Ein grauer Automat, Mann, unbedingt. Aber da ist noch was. Wieder was Blaues. Ja, Ruine. Ja, da geh ich auch grad. Ja, großes Slurpee kann ich stacken. Oh, Tactical. Ja, und Teufel können wir nimmer reinrennen auf Mausti. Alter, weg. Na. Ah, scheiße. Na ja. Tactical. Muss schon noch ein wenig reinluschern da. Not really. Ich glaub, da waren's schon. Keine Zone. Na, da ist noch ein großes Slurpee. Fuck, den kann ich aber nimmer mitnehmen. Ich hab schon zwei. Palettes. War noch keiner. Verdammt. Kann nicht reingehen. Da sind noch Kisten. Scheiße. Oft hast du Pech. Naja. Hilft nicht. So einen großen Slurpee lässt man halt auch nicht gern liegen. Das weiß auch jeder. Ungern, ja. Aber mal. Ja, ich hab auch zwei. So, Gefängnis. Oh, fuck. Gefängnis, glaub ich, war ja auch keiner. Kann man schon noch reinluschern. Luschern. Ja, das Spawner-Ding hab ich noch mal. Ja, super. Okay. Das ist wieder nix. Ja, nehmen wir hier noch, oder? Oh, Big Slurpee. Da ist eine Kiste. Ich muss jetzt. Komm, kann er nicht mehr, oder, Big Slurpee? Ja, ich hab schon zwei. Meist hat schon zwei, ich hab sechs kleine. Mit einem kleinen. Dann nehmen wir, da waren noch kleine, da waren noch kleine auch noch da. Kann ich auch nicht mehr nehmen. Im Bus drin, im LKW drin. Ja, die kann doch AP noch stacken, die kleine. Kleiner. Ja, raus. Ja, raus, dann ja noch mehr kleine. Also. Kannst du vielleicht nicht mehr, weißt. Jetzt füll ich mich mal auf, ich hab 10. LKW liegen auch noch mal drei. Heftig. Oh, das ist Loot. FAMAS! Großer Slurpee noch, mein Kruzifix. Ich hab 10 Verbände, ja, außer ich leg Verbände weg, dann kann ich die schon noch mitnehmen. Ja, hat jemand Verbände oder sowas? Ich hab ein großes Medipack. Da liegt ein blaues Sturmgewehr, verdammt. Ja, ich hab's hingelegt, weil ich FAMAS hab. Blaus kann ich schon brauchen. Ist das? Ja, jetzt hab ich Burst. Also, ja, ich hab jetzt genommen, aber der Burst war halt da. Ich hab jetzt doch lieber das Blaue. Was für eine blaue? Ja. Oder vorne auch noch ein. Shit. Direkt geradeaus. 254. Die haben, ich weiß nicht, ob wir die gesehen haben, die stehen mit dem Rücken zu uns. Oh, jetzt haben sie es zugebaut. Siehst du das über den Steinhaufen? Ach so, ja, da. Da müssen wir mir hin, Leute. Ah, ich glaub, nein, die kämpfen gegen andere. Da sind, bei NW stehen die anderen. Und wenn wir uns hinten um hier anschleichen, da müssen wir da über den Berg. Links, oder? Ja, jetzt sind wir schon spät dran. Wir hätten uns da vorbeischleichen sollen. Ja, die blaue Burst, dann können wir den ja schon. Am Turm oben, am Turm oben. Ja, genau, was du da siehst. Jetzt lassen wir die mal kämpfen, wir schleichen uns da links vorbei. Hammer noch Zeit? Na, ich hab kaa Zeit, scheiße. Ich muss mir sogar die Ja, das, ach so, ja, bei dir kommt's Sonne. Ah, schaff ich nimmer, Zeit geht nimmer. Ich schau da noch rein. Umgegangen über Ganz links sind wir gegangen. Links vom Berg vorbei. Da ist noch Kisten. Scheiße. Das war voll blöd. Oh shit, was nemm ich jetzt damit? Ja, wir haben in der Zone eine kleine Base gebaut. Als Anhaltspunkt. Oh ja, jetzt haben sie ihn gekillt. Oh, jetzt haben. Schießen sie ihn down. Wen? Ja, die auf NW. Passt schon. Ich glaub, dass in der Base gar keiner mehr drin ist. Ach so. Werner. Jetzt bist du ja da. Easy, oder? Ah, die haben sie und haben sie sie gebaut. Ich glaube, wir werden den ganzen Block da nutzen. Ja, wie lang halt noch? Schauen wir mal, wo die Sonne hingeht. Wo unten? Da, wo sie umgebaut haben, haben sie jetzt drunter irgendwo. Ah, okay. Haben sie da, ey. Ja, schau hier, jetzt müssen wir anders weit. Gehen wir wieder links entlang, oder? Links fährt der Field durch. Darf ich schon sagen. Ja, nochmal Verbände. Kann ich noch fünf stacken, wenn's ist. Wo sind die? Ah, da. Kann schon oben. Wir schießen trotzdem in die andere Richtung. Ja. Kann man Glück haben. Dann war ich ewig früh da, gell. Vielleicht dezimieren sie sich selber. Oh! Im Haupthaus sind sie drin. Im Haupthaus sind sie drin. Ja, läuft schon einer rechts außen. Am Haupthaus. Außer. Ja. Zwei sind da. Einer ist down. Einer steht da drin. Ist auch gleich down. Ein down. Down, down. Der war gleich down, ja. Eliminiert. Nehmen wir uns den Scheiß. Nehmen wir uns den Scheiß. Biggie Chugga Jackson nemm ich mit und lass den scheiß Verbände da, oder? Ja. Sind zwei. Ich nemm den zweiten, aber einen kleinen. So. Brauchst du noch einen? Wo ist noch ein Medipack? Alter, haben wir ausgestattet. Ja, das war meins. War noch Minis, Minis. So, merkst du das Medipack, ja. Nein, habt ihr die Minis mitgenommen? Minis? Nein, aber ich Ich hab 10. Ich hab 10 Minis. Ich hab auch schon 10. Ja, passt. Ich hab zwei große, wenn's ist. Schusslinie. Geh mal in die Zone. Ja, logo. Ja. Kann man gleich auf den Berg raufgehen, Leute. Ja, genau, links den Berg, also den Bau jetzt auf. Vielleicht haben schon oben. Kann schon welche oben sein sogar. Ah, da ist noch ein Stein, den nehm ich jetzt mit. Hinten ist noch ein Big Slurpee. Ich hab schon zwei. Nein, das sind Sam. Ach, das ist die Gravity, ja. Ah. Ja, Kruzifix. Leck mich doch am Arsch, ich hab nicht drauf. Oh, es wird auf uns gesnipert, Jungs. Vorsicht da. Ah, die haben noch oben. Scheiße. Ah, ich bin runtergefallen. Bin gleich wieder oben, hey. Aber ich bin anders weak. Ah, ja. Da muss man eigentlich einen Chugga Chugga Jackson reinhauen. Scheiße. Das war wieder eine gute Idee, du Affe. Verdammt. Bin gleich wieder da, gell? Lass zu. Ah, ich bin down. Den hab ich doch auch gehabt, hey. Jetzt sind sie runtergekommen. Sind sie unten, oder was? Ja, ja. Hinter uns. Das ist unser Base. Aber Ah, okay, scheiße. Und du noch eins. Ah, die stehen jetzt zu dritt unter die alle Seiten. Ah, scheiße. Ja, das war jetzt nix. Da hab ich so Geduld haben müssen. Ja, ich bin gleich uff. Aber ich hab natürlich auch net damit gerechnet, dass da Jungen han. Vor allem, die waren von Anfang an was. Eine hätt ich fast ausgeschalten gehabt. Arschlöcher, ja. Von unten, wenn's laufst. Na, Leute, ich werd abbrechen. Also, jetzt verabschiede ich mich wieder einmal von die drei Zuschauer. Servus. Gibt bald wieder einen Stream, ne? Vielleicht morgen schon. Genau.